Geheiznis, Gedicht von Erika Stephan in meinem Buch Pfeffer und Salz, Seite 110, 11 und 12. Geheiznis, welche Gefühle, balsam für Herz und Seele. Alle unsere Sinne sind im Geheiznis drin. Schmecke, rieche, höre, fühle, taste, nichts kannst zerstöre. Es ist positiv für Körper und Geist, Erinnerung allermeist. Wer es nicht kennt, hat das Leben versäumt, Ach, wenn man oft davon träumt. Es ist trotzdem real, Tag und Nacht überall. Der Geruch in Omas Kisch, Die Quetschkuchen auf dem Tisch, Omas betende Hände, Alles zum Gute wend. Der Klang ihrer Stimme erweckt alle Sinne. Die wird sie, die alte Stickelschar, Und wie das früher er mal war. Das Motte-Pulver an ihre Kleider, Gerüche führe die Gefühle weiter. Geschmack, was sie gekocht, Wie das so gut nur allem roch. Geheiznis ist in wachem Stub, Auf dem Schoß, In kleinen Mädchen oder Bub, In kasselig dem Dämmerschein, Vor ihrem Uwe noch so klein. Geheiznis ist nur der Helm, Ach, wenn man alt ist und die Migräne. Diese Winzigkeit in deinem Leben, Du riechst, schmeckst, hörst und fühlst es eben. Niemand kann es dir mehr wegnehmen, Das Gefühl ist von der Angenehme. Es überrascht dich viele Male, Nicht zur Messe in Zahle. Ein altes Lied und seine Text Mache dich verhext. Die Tränen sind nicht auf der Halle, Man lässt sich einfach Molz auf Halle. Der Heimatglocke sanfter Ton, Wer in der Hektik hört ihn schon. Doch kommt man hemmen langer Zeit, Hat man am Geheiznis frei. Wer es nicht fühlt, für den es schad, Geht am schönsten vorbei, einfach grad. Es ist wie ein plötzlicher Gedanke An Liebe, Bekannte und Verwandte. Einen Geschmack, den hat man schon vergesst, Doch im Gehirn hat er festgesessen. Der Geruch vom Iderwald, Der erste Schnee und richtig kalt, Und wenn die Kirschbarm blüht, Staunen zieht, Riecht dein Gemüt. In Farbe die plötzlicher Erinnerung weckt, Sehr schön, nicht erschreckt. Plötzlich ist es da, Welch Glück, das ist kein Frum. Die Schultafel, die Griffel und das stinke Schwimmchen, Mama und Papa führe dich am Händchen. Geheiznis mischt dich warm um das Herz, Es kostet kein Geld, Es ist kein Schatz. Es macht dich traurig, Doch es steht glücklich, Alles im Ähne und hält dich frisch. Es tut sich nie verändern, Und gibt's mehr Tiere und Menschen in allen Ländern. Es wird dir in die Wiege gelegt, Und die Gefühle stets angeregt. Du kannst Geheiznis nie vergessen, Immer wieder Erinnerung messen. Sogar schwere Krankheit kannst du nicht löschen, Geheiznis hat dich im Gehirn festgesetzt. Ach, unser Hund, Geheiznis zu jeder Stunde, Entblick in die Kirschgass, Geheiznis dat mich was. Und von meinem Akkordeon der super weiche Ton, Gespielt mit meinen Fingern, Geheiznis sind so viele Dinger. Gekrault von der Oma auf dem Rücke, Geheiznis kann erzüge. Und über allem steht die Liebe, Natürlich keine wilden Triebe. Geduld, Edelmut, Zeit und Gefühl, Das ist Geheiznis Ziel. Ich wünsche jedem, das bewusst zu erleben, Unentbehrlich erkennt das Klebe. Gruß, eure Erika. Gruß, eure Erika.